Nidhi Jain, and guys, today is Janmashtami, so happy Janmashtami to each one of you. On this Janmashtami, German Gyan has come up with a new video. And this is all video is all about Dahi Handi, safety versus tradition. Yes guys, a very important speaking topic, and it is actually necessary also, because while Dahi Handi we always just see how we have to do that, the tradition one, but we have to keep very careful about the safety. So this whole video will be on Dahi Handi. I hope you're gonna shower lots of love. If you are listening me for the very first time, then my name is Nidhi Jain. I'm a CEO and the founder of German Gyan. German Gyan provides you online offline classes. We do provide teacher training program, exam preparation, brush up class and whatnot. So why to waste time? Let's get into the video. Let's go. Dahi Handi, safety versus tradition. Now, before starting with the presentation, there is a structure which you need to follow. So the structure says that first you have to introduce your topic, and then after that you have to tell the structure of the presentation. That means you have to tell which points you are going to include in your presentation and how you are going to present them. Then at first you have to tell the situation in your home country related to the topic, and you have to give one example also. Then after this you have to tell or explain a situation or your some experience related to the topic. After that you have to tell the advantages and disadvantages of the topic, and then your opinion. Then at the end you have to conclude your presentation, and then you have to thanks to your listeners who have listened to you carefully. So this is the structure which you need to follow in your exam. Guten Morgen zusammen. Heute möchte ich über eines der spannendsten Ereignisse an Janmashtami sprechen, Dahi Handi. Dieses Fest ist nicht nur bunt und energiegeladen, sondern wirft auch eine wichtige Frage auf. Sollen wir mehr Wert auf Sicherheit legen oder strikt an der Tradition festhalten? Dahi Handi ist inspiriert von den Kindheitsgeschichten Lord Krishnas, der es liebte, mit seinen Freunden Butter zu stehlen. Bei diesem Ereignis wird ein Tontopf gefüllt mit Joghurt, Süßigkeiten oder Butter hoch über dem Boden aufgehängt. Gruppen, oft Govinda Pathaks genannt, bilden eine Menschenpyramide, um den Topf zu zerschlagen. Die Atmosphäre ist voller Musik, Jubel und Begeisterung. Ich erinnere mich noch gut an das erste Mal, als ich an einem Dahi Handi teilnahm. Ich war gleichzeitig aufgeregt und nervös. Meine Freunde und ich hatten wochenlang geübt. Am Tag des Ereignisses war die Musik laut, die Menge jubelte und mein Herz schlug schnell. Ich stand in der mittleren Schicht der Pyramide und hielt mich fest. Leider verloren wir kurz vor dem Erreichen der Spitze das Gleichgewicht und die Pyramide stürzte ein. Zum Glück hatte ich nur ein paar blaue Flecken, aber einer meiner Freunde vertauchte sich den Knöchel. An diesem Tag wurde mir klar, wie viel Spaß Dahi Handi macht, aber auch, wie gefährlich es ohne richtige Sicherheitsmaßnahmen sein kann. Vorteil von Dahi Handi: fördert Teamarbeit. Genau wie Krishna und seine Freunde zusammengearbeitet haben, lehrt diese Aktivität Zusammenarbeit und Koordination. Spaß und Aufregung. Sie bringt Energie, Freude und Unterhaltung für Teilnehmer und Zuschauer gleichermaßen. Kulturelles Erbe. Sie hält unsere Traditionen lebendig und verbindet die jüngere Generation mit unserer Geschichte und Mythologie. Nachteile von Dahi Handi: Verletzungsgefahr.
Hohe Menschenpyramiden können einstürzen und den Teilnehmern besonders Kinder schweren Schaden zufügen. Hohe Kosten. Die Organisation von Dahihandi erfordert Geld für Preise, Dekorationen und Sicherheitsausrüstung, was nicht immer erschwinglich ist. Sicherheit und Tradition in Einklang bringen. Tradition ist wertvoll, aber Sicherheit darf niemals vernachlässigt werden. Wir können die Feier sicherer gestalten, indem wir die Höhe des Handi verringern, Helme, Kneifschütze und Sicherheitsmatten verwenden, ausgebildete Betreuer und Erste-Hilfe-Team bereitstellen, sicherstellen, dass Kinder keine riskanten Positionen einnehmen. Dahihandi geht nicht nur darum, einen Topf zu zerschlagen, es geht um Einheit, Freude und das Erinnern an Krishnas verspielte Natur. Wenn wir kleine Änderungen vornehmen, um die Teilnehmer zu schützen, können wir den Geist des Festes am Leben erhalten und gleichzeitig die Sicherheit aller gewährleisten. Wie uns Lord Krishna lehrt, geht es im Leben um Liebe, Zusammenhalt und Glück, nicht um unnötige Gefahr. Lasst uns Dahihandi so feiern, dass wir unsere Tradition und unsere Sicherheit gleichermaßen ehren. So guys, how was this video? I hope you loved it. I hope you're gonna shower lots of love. We'll catch you in the next one and keep learning German. The German gang. Take care.